Der Fürst ritt am Morgen mit seinem Geleib zur Jagd aus, beim frühesten Strahle. Den Uhr und den Eber verfolgte er weit, die Hörner verstummen. Es ist an der Zeit zu ruhen bei dem labenden Mahle. Sie sammeln am Fuß einer Eiche sich bald, mit Speis und mit Trank sich zu letzen. Da spricht der Gebieter, gar lustig erschallt der Becher Geklirr. Doch ein Lied hier im Wald vernehm ich mit Sonderm Ergötzen. Ein Knappe berichtet, es wohnt dort ein Mann am Bach, ich entsinne mich dessen, ein Blinder, der singen gar meisterhaft kann. Der Fürst gibt zur Antwort, geh hin und sag an, er komm und vergnüg uns beim Essen. Erquickt sind die Jäger, sie säumen am Ort des Liedes vergessend nicht länger. Es setzen ihr Weidwerk die Fröhlichen fort, zur Eiche derweil auf das fürstliche Wort geht langsamen Schrittes der Sänger. Er sucht mit dem Stabe ihn prüfend den Pfad. Im Herzen erklinget dem Greise begeistertes Tönen, indessen er naht. Schon reift der Gedanken gesegnete Saat, zusammen fügt Lied sich und Weise. Er kommt zu dem Eichbaum, da schreit nur der Star, der Specht nur zerhämmert die Rinde. Doch wendet sein Antlitz dorthin, wo die Schar der rastenden Männer vor kurzem noch war, mit tiefem Verneigen der Blinde. Dank, Fürst, für die Gnade, Dank sei dir und Preis. Bojaren, euch allen sei Ehre. Hier bin ich. Welch Lied soll der dürftige Greis beginnen vor diesem erhabenen Kreis, der würdig der Hörenden wäre? Was kund sich gegeben dem inneren Sinn, versuch ich's mit Worten zu sagen? Er horcht in den Waldraum, still bleibt es darin. Er setzt auf den schwellenden Rasen sich hin, die Saiten beginnt er zu schlagen. Es schallt durch den Hain und den Lippen entquillt das Lied, immer lauter und lauter. Die Schönheit, die Himmel und Erdenwelt füllt und jegliches nahe und ferne Gebild mit geistigen Augen erschaut er. Das edle Gestein, das im Süd und im Nord die Berge geheimnisvoll decken, des Meeres Getier und am düsteren Ort, inmitten des Walds dem bezauberten Hort, die Kämpfe verwegener Recken. Er preiset, was rühmlich geschah und geschieht, der Völker hochherziges Ringen, der Fürsten Gerechtigkeit ehret sein Lied, die Gnade der Mächtgen im irdschen Gebiet ruft's nieder aufs Haupt der Geringen. Er grüßt den verfolgten, geknechteten Mann, er schließet den Bund mit ihm enger. Sein Wort spricht dem Frevler prophetisch den Bann. Am Schandpfahl kettet's verurteilend an, der schwachen, vermessenen Bedränger.
Sein Denken sprießt auf wie in goldener Pracht, die Ähren gedrängt sich erheben, was längst in ihm schlief, unterdrückt von der Macht des Grams und des Alters, ist plötzlich erwacht zu vollem und herrlichem Leben. Sein Antlitz erglüht, wie es erglühte, zur Zeit der Hoffnung umleuchteten Jahre. Gewalt auf der Stirn vom Gebrechen befreit, erhebt er das Haupt vom zerrissenen Kleid. Umwallt wie vom Fürsten Talare. Noch nie gab das Herz solch ein Dichten ihm ein. Es fügten die wechselnden Lieder so reichlich sich ein zu harmonischen Reihen, und schon blickt im West mit demantenem Schein vom Himmel der Abendstern nieder. Zu Ende geführt ist des alten Gesang. Die Augen, die Lichtlosen, heben sich aufwärts, des Geists voll, des Macht ihn durchdrang, verstummt er. Die Hand lässt mit schließendem Klang die Saiten verhallend erbeben. Die Beute verfolgend, durchschweift wie zuvor der Tross meine tauigen Gründe. Es bellen die Hunde. Du hörst es, du Tor, es stößt in die Hörner im lustigen Chor das fürstliche Jägergesinde. Man rief dich hierher, doch du säumtest zu lang. Es hatten am Ort zu verziehen nicht Zeit die Bojaren. Für deinen Gesang wird niemand Belohnung dir geben, noch Dank. Du Armer, umsonst war dein Mühen. Mich dünket mein Wald, mein befreundeter Du, das war du gesprochen dem Alten. Ich sang in der Einsamkeit friedlicher Ruh, doch steht mir das Grollen darüber nicht zu, nicht wollt ich Belohnung erhalten. Dem Fürsten zur Lust und zur Ehre begann das Lied, das vernehmen er sollte. Doch weiter griff's um sich, indem ich's ersann, und freier ergoss es sich dann für jeden, der hören es wollte. Und preis meinen Hörern, lass dankend mich hier, Gebieterin Erde, dich loben. Dem Barden sei Dank, der gesungen mit mir. Und preis du mein Wald, mein Befreundeter dir. Und preis den Gestirnen dort oben. Und die grüße ich auch, die mein Lied nicht gehört. Mög ihnen nur Heil widerfahren. Der Fürst herrsche lange beglückt und geehrt. Dem Volk sei beschwertloses Leben gewährt. Und Frieden den edlen Bojaren.